Vielleicht sollt ich. Was baue ich mir? Nein. Den da brauch ich. Ich werde arbeiten. Ich werde gehorchen. Ihr baut mir. Ach so, Baracken brauch ich. Scheiße. Ich mein, das geht ja so. Da kann ich nicht bauen. Warum nicht? Ich tue, was ich tun muss. Na gut. Das war viel Arbeit. Meine Overlords halten die Stellung. Jetzt könnt ich eigentlich, Moment, ein bissel spionieren. Was haben wir eigentlich da unten? Ah, da kommen schon. Schau dir das an. Die kommen irgendwo von da hinten, ha? Die Schweine, die. Alter. So eine fahrende Bombe. Wo geht's zur Schlacht? China braucht uns. Können wir nicht in Frieden leben? Okay, Kumpel. Eine Stingerstellung. Ich tue mein Bestes. Die sind ja immer relativ hilfreich, gell? Sie greifen unsere Ja, die Sau. Wir haben ein Gebäude verloren. Wo meine Stingerstellung? Ich tue, was ich tun muss. Wir kämpfen für die Rote Armee. Männer verteidigen. Ich hab da keine durchgekommen. Feuer frei. Der Scud-Sturm ist weggert. Bevor mir den Arsch aufreißen. Ich baue für China. Das Gebäude ist fertig. Weg das. Jetzt fertig und. Schon gut, ich werde arbeiten. Da gleich nochmal. Ich tue mein Bestes. Können wir nicht in Frieden leben? Und sie kommen schon wieder. Ja, sag einmal. Und die bauen das Ding schon wieder auf. Die Schweine, die. Ja, schau dir mal das an. Moment. Ah, da kommen schon. Die Säcke, die. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Einheit verloren. Oh, schon gut, ich werde arbeiten. Alter, weiterbauen. General, unsere Basis wird angegriffen. Right here. Und es gibt wieder Minen. Einheit verloren. Ja, so, mein Kumpel. Bau mal weiter. Jetzt kommen se aber schon. Alter. Warnung. Scud-Sturm abgefeuert. Ich hau ihnen das Ding da rein. Jetzt hab ich allerdings, Moment, einen Haufen Kohle. Das bedeutet, Nuklearzeit. Warnung. Scud-Sturm geortet. Was, schon wieder? Er ist schon wieder bereit. Und? Er ist vernichtet schon. Jawohl. Ein kleiner Sieg für die Menschheit. Einheit verloren. Jetzt muss ich da grad noch die Stellung halten. Ja, schau mal das an. Da bin ich blöd. Vier Overlords. Einheit verloren. Sie überlaufen mich schon. China braucht uns. Tun Sie mir nichts. Maus einsatzbereit. Wir haben ein Gebäude verloren. Unsere Basis steht unter Beschuss. Einheit verloren. Ein Gebäude verloren. Wo? Was? Was brauchen Sie? Lautsprecher. Ah, ich seh schon. Nicht hier. Die Terroristen wären ganz schön lästig. Alter. Einheit verloren. Panzerjäger hier. Sag mal, Kumpel, du da was, oder wie? Einheit verloren. Ja, sag mal, Kumpel, wo kommen die alle her schon wieder? Bin ich narrisch? Männer, Rückzug. Die überrennen mich. Wir haben ein Gebäude verloren. Ja, das ist das Problem. Der fährt da vorn spazieren. Gehen wir zurück. Der Aufwand lohnt. Geschütz bereit. Ich zeige China wird angegriffen. Männer, Stellung halten. Einheit verloren. Wann geht's los? Es schaut im Moment nicht gut aus, gell? Muss ich zugeben. Also mal, diese ganzen Ratten. Ich bräuchte meinen Bulldozer. Geh mal rüber da. Ein Nuklearpanzer. Den mach ich schon nie, oder? Jetzt muss ich dann dringend diese Waffenfabrik zerstören. Also die da drüben irgendwo. Und man überrennen sie mich. Moment. Jetzt schlagen wir zu. Unser Wille ist stark. Okay, Buben. Ab in den Kampf. Verteidigen. Und Minen. Alles draufhauen. Jawohl, seht das. Die Waffenfabrik ist Schrott. Einheit verloren. Oh Gott, nein. Jetzt gehen wir mit die Dinger. Mit die Scud-Raketen. Hier das Raketensoldat. Moment. Neutronenbombe. Hilft nix. Und ich bräuchte dringend, Moment, einen Flugplatz. Panzerjäger hier. Was sagt er? Einheit verloren. Na gut. Auf den Feind! Auf der Jagd! Raketen entsichert. Wir kriegen euch. Bissje was haben wir drauf, oder? Warte mal, Kumpel. Wie schaut denn eigentlich damit aus? Ah, da haben wir noch mehrere, schön. Da sind sie. Eine Waffenfabrik. Und die produzieren leider wie die Blöden. Mein Nachteil. General, unsere Basis wird angegriffen. Einheit verloren. Auf den Feind! Meine Scud-Raketen sind einsatzfähig, aber im Moment überlaufen sie mich schon. Schau mal, was da los ist. Einheit verloren. Ja, sag einmal. Wo kommen die alle her? Spüren den Feind auf. Moment. Der Mission, Feuer frei. Warnung. Scud-Sturm abgefeuert. So, morgen bin ich bald tot, oder? Wenn's so weitergeht. Overlords, sechs Stück. Chinas Raketensoldat. Auf den Feind! Suchen wir die Panzer. Wir werden im Wohlstand leben. Auf geht's, Kumpel. Reparieren. Jawohl, siehst das? Hat schon gescheppert. Das heißt, es müsst jetzt normalerweise a bissel lockerer werden, oder? Ich hoff's zumindest. Sag einmal. Ein Lautsprecher für die Da liegt alles in Trümmern, so wie's ausschaut. Wir bauen für das chinesische Raketenwerfer. Nein, Kumpel. Verteidigen. Wobei, bissel weiter hinten. Lasst uns bauen. Ich weiß, was So, mein Kumpel. Das Gatling-Geschütz ist Meine Nuklearrakete. Die ist ja bald einsatzfähig. Ich habe Hunger. Einheit verloren. So, mal. Gehn da ab. Jetzt nimmer. Nehmen wir das da. Einheit verloren. Schon tut's nicht, oder? Der die Männer. Und es sagt mir, meine Nuklearrakete ist einsatzfähig. Okay, Freunde. Ich tät mal sagen, jetzt lassen wir's krachen. Und zwar da erinnert. Einheit verloren. Einheit verloren. Warnung. Atomrakete abgefeuert. Freunde, es scheppert. Im Gebälk. Oida. Einheit verloren. Ja, sag mal. Die blöden Scud-Raketen. Jetzt ist was. Moment. Der Lautsprecherturm ist bald fertig. Ja, passt, Burm. Jetzt mach ich. Was mach ich jetzt? Lautsprecherturm. Da ist ja noch was, schön. Der Unsere Basis steht unter Beschuss. Wir haben ein Gebäude verloren. Einheit verloren. Was sagt er? Granaten-Upgrade verfügbar. Legen wir alles in Schutt und Asche. Ja, sag mal, der da unten, der ballert wie ein Weltmeister. Da mein Gebäude. Das Feuerwerk geht los. Wann geht's los? Verteidigen, Männer. Einheit verloren. Ah, ihr seht schon. Ich bin grad am Verteidigen. Angegriffen. Jetzt mein ich, hat en davor gehaut. Nein, noch nicht. Da ist noch einer. Gehen wir. Die feige Sau. Jetzt aber. Einheit verloren. Scheiße. War eine fahrende Bombe. Auf geht's, Kumpel. Bauen. Ich bin groß. Es dauert nicht. Da geht einiges drauf, gell? Muss ich zugeben. Ein paar Hacker. System ist vor mir sicher. Da muss ich zugeben, die Mission hab ich gar nicht so schwer in Erinnerung gehabt. Hätt ich gemeint. Vielleicht hab ich mich getäuscht, gell? Unsere Basis steht unter Beschuss. Moment. Einheit verloren. Ich baue meine Abwehr aus. Da mein ich, geht's mir dreckert. Suchen wir die Panzer. Was hat denn er noch zum Bieten? So, ja. Die Raketenbuggies. Un die kemmen schun widder. Okay, die Terroristen greifen immer noch in Massen na. Aber langsam aber sicher hammer's unter Kontrolle. In der nächsten Folge geben wir ihnen den Rest. Servus.